Alles braucht Mühe. Emilia war 21 Jahre alt und lebte in einer kleinen Küstenstadt. Sie liebte die Meeresluft, den Wind und alte Fahrräder. Seit ihrer Kindheit hatte sie einen Traum: eines Tages eine eigene Fahrradwerkstatt zu haben. Aber das war nicht einfach. In der Stadt gab es keine einzige Frau als Mechanikerin. Die Leute sagten immer das Gleiche: Fahrradreparatur ist Männersache. Emilia lächelte, aber in ihrem Herzen tat es weh. Sie hatte kein Geld und keinen richtigen Laden. Doch eines Tages entdeckte sie ein altes Lagerhaus voller kaputter Fahrräder. Der Besitzer war ein älterer Mann, Herr Thomsen. »Wenn du mir hilfst«, sagte er, »dann gehören dir die Teile.« Wochenlang arbeitete Emilia dort. Ihre Hände waren voll Öl, ihre Knie hatten Kratzer, aber ihr Gesicht zeigte Hoffnung. Am Ende richtete sie eine kleine Ecke ein. Sie hängte ein Holzschild auf: Emilias Fahrradecke, mit Liebe repariert. Ihr erster Kunde war ein 10-jähriger Junge. Sein Fahrrad war schief, aber seine Augen waren voller Hoffnung. Emilia reparierte es. Sie nahm kein Geld. »Hauptsache, du fährst wieder«, sagte sie. Und der Junge fuhr los, wie der Wind. Immer mehr Menschen kamen, Emilias Name verbreitete sich in der Stadt, alle waren überrascht. Sie kennt sich wirklich mit Fahrrädern aus? Doch eines Tages kam schlechte Nachricht. Eine große Fahrradkette eröffnete ein Geschäft in der Stadt, neue Modelle, günstige Preise. Emilias Werkstatt war plötzlich leer. Sie saß nachts allein dort, mit leeren Händen und schwerem Herzen. Da erinnerte sie sich an die Worte ihres Vaters: Träume sind nicht kostenlos, alles braucht Mühe. Am nächsten Morgen stand sie früh auf. Sie putzte ihre Werkstatt, baute eine Luftpumpe mit Windenergie und schmückte den Laden mit recycelten Reifen. Für die Kinder organisierte sie den grünen Fahrradtag. Die Leute kamen zurück, denn ihre Werkstatt war jetzt nicht nur ein Ort zum Reparieren, es war ein lebendiger Treffpunkt. Die Menschen tranken dort Tee, lachten und erzählten Geschichten. Und Emilia war nicht mehr nur eine Mechanikerin, sie war die Inspiration der ganzen Stadt. Mut, sagte sie einmal zu einem kleinen Mädchen, bedeutet nicht nur zu träumen, sondern jeden Tag neu anzufangen.